Es ist so merkwürdig still, man möchte den Atem anhalten, wie hell. Ein Feuer fährt um den Himmel, alles Glut, wie es heraufzieht. Die Erde schwankt unter unseren Sohlen. Meine Töne, meine Dach, kommt mal an! Geld, Geld, der kein Geld hat, der setzt mal einer wie ich auf die Moral. Und jetzt will ich mal tanzen. Los, komm Major, tanzt mit mir, immerzu. Dreht euch, wälzt euch. Warum bläst Gott nicht die Sonne aus, dass sich alles in uns so übereinander wälzt? Das ist Kunst. Wagt es nicht, die Hand zu fassen, hörst du? Wagt es nicht. Ich werde ein bisschen auf, Mensch, Volze, aber der Mensch ist egoistisch und er sticht von der Haut und schießt so uns so. Sticht so! Sticht so! Dann sage ich euch wahrlich, von was hätte der Firmenboss, der Bäcker, der Politiker, der Bauer, der Arzt denn leben sollen, wenn Gott den Menschen nicht geschaffen hätte?